Im heutigen Video möchte ich die beiden Tabletop-Spielsysteme Warhammer 40k und Firefight miteinander ein wenig vergleichen. Servus zusammen! Ja, im heutigen Video soll es eben um diese beiden Spielsysteme gehen. Ich will mir da ein bisschen ansehen, wo die Systeme herkommen, beziehungsweise was so beide Spielsysteme ausmacht, mit der Überlegung, dass sowohl für jemanden, der in eines der beiden Spielsysteme bzw. umsteigen möchte, oder auch für jemanden, der komplett neu im Tabletop-Hobby ist, hier etwas dabei sein sollte. Ich möchte die verschiedenen Punkte, die jetzt dann in weiterer Folge kommen, auch ein bisschen zu den beiden Spielsystemen gegenüberstellen, damit ihr hier einen Vergleich bekommt. Gleich mal der erste Punkt: Für die meisten wird es natürlich nichts Neues sein. Wir haben hier zwei Science-Fiction-Spielsysteme, die natürlich in einem komplett anderen Rahmen daherkommen, was Fluff betrifft. Bei Warhammer 40k haben wir natürlich ein Spielsystem, das schon sehr, sehr viele Jahre auf dem Markt ist. Hier aktuell mit diesem Regelbuch in der 9. Edition. Da ist eben schon sehr viel in der Vergangenheit passiert. Dementsprechend viel Hintergrund gibt es natürlich auch zu dem Spielsystem und verschiedenste Iterationen von Regelsystemen. Bei Firefight hingegen sieht es ein bisschen anders aus. Wir haben hier sozusagen die zweite Edition, die sich jedoch sehr stark von der ersten unterscheidet. Gibt es nicht so viele Gemeinsamkeiten mehr, und eben im Gegensatz zu Warhammer 40k ist diese zweite Edition erst voriges Jahr 2022 auf den Markt gekommen, also noch ein generell sehr junges Spielsystem, weil dementsprechend auch die erste Edition mehr oder weniger nur ein paar Jahre bisher auf dem Markt gewesen ist. Das schlägt sich natürlich auch im Hintergrund nieder, da es hier wesentlich weniger gibt. Man hat hier dann eben das Regelbuch mit auch ein bisschen Fluff-Anteil dabei und dann eben noch andere Möglichkeiten und Quellen ebenfalls Hintergrund zu finden. Der ist aber noch sehr vage, kann man sagen. Also da gibt es bei weitem nicht so viel wie bei Warhammer 40k. Von den Spielsystemen selbst her lässt sich noch sagen, es handelt sich hier um Spielsysteme bei beiden Fällen, die ein paar mehr Figuren benötigen. Also kein reiner Skirmisher, der mit 5, 6, vielleicht 10 Figuren daherkommt pro Seite, sondern wenn man eines der beiden Spielsysteme anfangen möchte, muss man sich im Klaren sein, man benötigt auf jeden Fall eine größere Anzahl von Figuren. 40, 50 Figuren in einer Armee sind durchaus normal, kann aber auch durchaus vorkommen, dass man auf 100 oder auch mehr Figuren in einer einzigen Armee kommen kann. Hängt natürlich dann stark von der Fraktion ab, die man spielt. Was ebenfalls beide Spielsysteme gemeinsam haben, ist die Art und Weise, wie ungefähr die Armeen aufgebaut sind. Man hat eben Charaktermodelle, die einzeln im Regelfall kommen, in manchen Fällen dann auch noch Unterstützung von anderen Modellen bekommen können, die quasi dann mit dem Charaktermodell zusammen eine Einheit bilden. Und dann hat man eben noch verschiedenste Einheiten wie Infanterie, Biker-Einheiten und ähnliches, die aus 4, 5, aus 10 Figuren bestehen können oder aus 2, 3 Figuren. Auch so etwas ist in beiden Systemen gegeben, und grundsätzlich, wie die Armeen dann auch aufgebaut und strukturiert sind, zusammen mit dann eben auch noch Fliegern oder Panzern, die dann wiederum Einzelmodelle darstellen, auch auf dem Spielfeld. Dann habe ich ja bereits gesagt, dass Warhammer 40.000 schon sehr viel länger auf dem Markt ist. Da wir hier eben mittlerweile ja auch schon die 9. Edition haben, kann man sich schon ein bisschen überlegen, dass das schon ein ganzes Weilchen her ist, dass dieses Spielsystem auf den Markt gekommen ist. Dementsprechend lässt sich auch hier schon mal sagen, in Bezug auf die Community, ihr werdet als jemand, der Warhammer für 40.000 beginnt,
auf jeden Fall mehr Spieler finden, vor allem zum jetzigen Zeitpunkt, da eben Firefight recht neu ist und gerade noch im Aufbau. Aber allgemein lässt sich eben sagen, wenn ihr in einen Tabletop-Club zum Beispiel geht oder auch in einen Spieleladen, die Wahrscheinlichkeit ist sehr groß, dass ihr Warhammer 40k Spieler dort antreffen werdet, also definitiv mehr Möglichkeiten zum Spielen habt. Und auch was das Thema Turniere betrifft, ist 40k eigentlich, soweit ich das jetzt beurteilen kann, das Spielsystem, das bei uns im deutschsprachigen Raum definitiv die meisten Turniere hat, wohingegen die Situation bei Firefight komplett anders ist. Wie gesagt, diese zweite Edition ist erst 2022 vor noch nicht mal einem Jahr auf den Markt gekommen und im deutschsprachigen Raum gab es bisher, glaube ich, auch noch kein einziges Turnier. Also ich habe zumindest noch nichts davon gesehen. Korrigiert mich da bitte gerne, falls das anders ist. Aber dementsprechend auch für Turnierspieler schon einmal die Überlegung, dann doch eher in Richtung 40k zu gehen und eben nicht Firefight. Und ich würde jetzt auch mal sagen, wenn ihr in einen örtlichen Hobbyladen geht oder auch einen Spieleclub, werdet ihr im Gegensatz zu Warhammer 40k bei Firefight vermutlich sehr viel weniger Spieler antreffen. Ich würde sogar so weit gehen und sagen, zum aktuellen Zeitpunkt gibt es noch nicht so viele Leute, die Firefight spielen. Dementsprechend kann es euch da durchaus sehr wahrscheinlich auch passieren, dass ihr überhaupt niemanden habt am Anfang oder niemanden in einem Verein oder Hobbyladen findet, der das Spiel bereits aktiv spielt. Also das sollte man auf alle Fälle schon mal im Hinterkopf behalten. Weiters möchte ich etwas sagen zum Ablauf der einzelnen Spiele. Bei Warhammer 40k und auch bei Firefight ist es so, dass jeder Spieler die Möglichkeit eben hat, in verschiedenen Runden, in verschiedenen Zügen eben seine Modelle zuerst zu bewegen, dann mit ihnen zu schießen oder auch in den Nahkampf zu gehen, Nahkampfattacken auszuführen. Das funktioniert bei beiden Spielsystemen im Grundablauf recht ähnlich, wobei hier Warhammer 40k einen etwas älteren Ansatz, nenne ich es jetzt mal, verfolgt. Etwas, das man eben schon seit sehr vielen Jahren kennt und auch ich das erste Mal mit Warhammer 40k kennengelernt habe, als ich überhaupt ins Tabletop eingestiegen bin. Und das ist eben dann die Abfolge, dass eben ein Spieler komplett mit seiner Armee an der Reihe ist und dann eben in seinem Zug verschiedenste Möglichkeiten hat. In der einen Phase wird die komplette Armee bewegt, also Bewegungsphase, dann gibt es eine Schussphase, eine Nahkampfphase und eine Psi-Phase. Jetzt nicht unbedingt in dieser Reihenfolge, aber eben für die verschiedensten Aktionen, die man eben machen kann, gibt es hier diese unterschiedlichen Phasen. Und der Spieler, der eben gerade an der Reihe ist, führt für alle seine Einheiten nacheinander diese Phasen aus, wo eben die komplette Armee zuerst bewegt wird, wie ich vorhin schon sagte. Dann in der Schussphase dürfen alle Schusswaffen abgefeuert werden. Wenn diese Reichweite haben, können sie natürlich das Ziel auch treffen, sonst macht es natürlich keinen Sinn zu schießen. In der Nahkampfphase können dann eben Einheiten, die im Nahkampf sind, das ist meistens dann in der Bewegungsphase passiert, dass man sich in den Nahkampf bewegt hat, können dann Nahkampfattacken durchführen und dort dann generell auch beide Seiten kämpfen, wohingegen in der Schussphase nur eine der beiden Seiten, der Spieler, der eben gerade aktiv ist, an der Reihe ist, um Schussattacken auszuführen und der Gegenspieler eben nur Rüstungswürfe durchführt. Und eben in diese Richtung hat Warhammer 40k einen geradlinigen Ablauf. Ein Spieler führt alle diese Phasen mit seiner Armee durch und sobald er fertig ist, ist der andere Spieler an der Reihe und macht in seinem Zug wieder alle Phasen durch.
Damit, wenn beide Spieler an der Reihe waren, ist eine Runde vorbei und die nächste Runde kann starten und der erste Spieler hat wieder alle Phasen zur Verfügung, die er mit seiner Armee durchführt. Im Falle von Firefight schaut die ganze Geschichte ein wenig anders aus. Hier gibt es auch Runden, jedoch gibt es hier auch Aktionspunkte, die die Spieler haben. Quasi jede Einheit hat 2 Aktionen zur Verfügung, die sie dann in ihrer Aktivierung ausgeben kann. Was sich hier aber schon mal unterscheidet von Warhammer 40k zu Firefight, ist, dass wir hier Einheiten abwechselnd aktivieren. Das hat zur Folge, dass das Spiel wesentlich dynamischer ist, weil man auch auf den Gegner reagieren kann und man eben nicht erst bis zu seinem eigenen Zug warten muss, um etwas aktiv wirklich machen zu können, sondern hier ist es so, dass der erste Spieler nur eine Einheit aktiviert und eben ähnlich wie bei 40k auch nun die Möglichkeit hat, seine Einheit, wenn er das möchte, zu bewegen und dann eben mit dieser zu schießen, sofern diese Schusswaffen hat und in Reichweite ist, beziehungsweise sollte er mit seiner Bewegung in den Nahkampf gekommen sein, kann er damit auch Nahkampfattacken durchführen. Sobald dann der erste Spieler eine Einheit aktiviert hat und die Aktivierung komplett abgeschlossen ist, dann switcht die aktive Phase zum zweiten Spieler und dieser hat nun die Möglichkeit seinerseits die erste Einheit zu aktivieren und ebenfalls wieder 2 Punkte zur Verfügung, die er für Aktionen ausgeben kann, auf die gleiche Art und Weise, wie das der erste Spieler gemacht hat. Und so wird dann hin und her abgewechselt, bis dann beide Seiten vollständig an der Reihe waren und alle ihre Einheiten aktiviert haben. Hier sieht man also schon mal einen deutlichen Unterschied der beiden Systeme. Was einem jetzt mehr gefällt, muss jeder für sich entscheiden. Ich finde eigentlich beide Systeme per se nicht so schlecht und würde es auch gar nicht mal so gut finden, sollte jetzt zum Beispiel Warhammer 40k sich auch entscheiden, diesen Weg einzuschlagen und abwechselnd zu aktivieren, denn das hat man jetzt eben in anderen Spielsystemen ohnehin schon gesehen, eben hier bei Firefight. Und für jemanden, der vielleicht Star Wars Legion kennt, dort funktioniert das Ganze ja auf eine gleiche Art und Weise, zwar vom generellen Ablauf her ein bisschen anders, aber auch dort aktiviert eine Seite eine Einheit, führt damit die Aktionen durch und dann ist der Gegner an der Reihe. Also gibt es da in die Richtung schon das eine oder andere Spielsystem, das das ohnehin schon verwendet. Und da würde ich es schade finden, wenn uns diese Aktivierungsform, wie wir es bei 40k aktuell haben, dann abhanden kommen sollte in Zukunft. Auch wenn man natürlich sagen muss, dass viele dann auch der Meinung sind, da gehöre ich vielleicht auch ein bisschen dazu, dass diese abwechselnde Aktivierung vielleicht das modernere System ist und eher für die aktuelle Zeit vielleicht besser passen könnte. Aber ganz ehrlich, ein bisschen mehr Abwechslung schadet ja auch nicht. Was dann beide Spielsysteme ebenfalls noch haben und die Spiele dadurch auch etwas abwechslungsreicher noch gestalten, sind Command Points. Sowohl 40k als auch Firefight verwenden ein Command Point System, das in einer gewissen Weise auch ähnlich funktioniert. Ich weiß natürlich, bei 40k gibt es immer diese Seasons, die jetzt aktuell kommen, und ich weiß auch, dass sich da in Bezug auf die Armeezusammenstellung jetzt was geändert hat. Da ich aber 40k selbst nicht mehr so aktiv jetzt verfolge, weiß ich jetzt auch nicht, inwieweit das sich hier zu den Command Points etwas verändert hat. Grundsätzlich ist es aber eben so gewesen, oder dürfte auch noch so sein, bei 40k bekommt man je nach Armeezusammenstellung, je nach Formationen, die man spielt, eine gewisse Anzahl von Command Points, die man dann bereits vor dem Spiel für gewisse Aktionen ausgeben kann oder eben auch während eines Spiels, um sogenannte
Stratagems zu benutzen, die eine gewisse armeespezifische, zum Teil Fähigkeiten oder Möglichkeiten bieten, die andere Armeen nicht haben, um sich so auch einen Vorteil im Spiel herausholen zu können. Und mit jedem Command Point, der dann eben auszugeben ist, wird der Gesamtpool an Command Points reduziert, bis man irgendwann 0 Command Points hat. Und sollte das der Fall sein, kann man eben dann dementsprechende Fähigkeiten oder Stratagems nicht mehr verwenden, die eben Command Points benötigen. Auf eine ähnliche Art und Weise funktioniert auch Firefight, also auch Firefight verwendet Command Points. Diese werden jedoch mit sechsseitigen Würfeln jede Runde zu Beginn neu ausgewürfelt. Es gibt dafür verschiedenfarbige Würfel, die eine höhere Chance oder niedrigere Chance bieten, Command Points zu generieren. Und je nachdem, wie viele Command Points man dann eben erwürfelt hat, die jeweilige Augenzahl am Anfang der Runde, so viele Punkte hat man dann in dieser einen Spielrunde zur Verfügung und kann diese dann für wiederum diverse Dinge ausgeben. Das können Fähigkeiten der Commander sein, der Anführer, die man in seiner Armee hat, die Fähigkeiten mitbringen, ähnlich wie Stratagems würde ich es jetzt mal vergleichen, zahlt man eine gewisse Anzahl von Command Points und kann dann diese Fähigkeit einsetzen oder eben auch in Bezug auf die Moral, wenn ein Moraltest abzulegen ist, ein Nerf-Test, dafür kann man das Ganze dann auch einsetzen. Also da gibt es dann eine ganze Reihe von Möglichkeiten in beiden Spielsystemen, die hier beide Systeme auch meiner Meinung nach interessanter gestalten und abwechslungsreicher, auch wenn es vielleicht, zumindest das ist meine Meinung, aufgrund der schieren Anzahl von Stratagems und ähnlichen Sachen bei 40k für mich zu unübersichtlich ist. Da gefällt mir, das ist jetzt persönlich meine Meinung, das System von Firefight sehr viel besser, weil es irgendwie dann auch sehr viel weniger Möglichkeiten gibt und vor allem man dadurch einen besseren Gesamtüberblick hat. Ein weiterer Punkt sind natürlich das Thema Würfel. Das habe ich noch gar nicht angesprochen, beziehungsweise jetzt nur vorhin kurz mit den Command Points, wie diese generiert werden bei Firefight mit den W6. Aber natürlich verwenden, wie die meisten Tabletop-Systeme, auch diese beiden Würfel, um Aktionen durchzuführen, um Treffer zu ermitteln, Schaden zu ermitteln und so weiter. Im Fall von Warhammer 40k sind das W6, also sechsseitige ganz normale Würfel, mit denen hier gearbeitet wird. Und im Fall von Firefight hat man eben achtseitige Würfel. Das ist natürlich hier jetzt beim Einstieg ein bisschen eine Hürde, weil wenn man jetzt von zum Beispiel den Games Workshop Systemen kommt, hat man überhaupt noch keine Notwendigkeit gehabt, mit anderen Würfeln als sechsseitigen unbedingt zu würfeln. Also vielleicht besitzt man dementsprechend gar keine achtseitigen Würfel. Also wäre das schon mal auch eine Anschaffung, die man hier zusätzlich tätigen müsste, im Falle zum Beispiel eines Umstiegs. Nun wollen wir uns mal anschauen, wie wir überhaupt in das Spielsystem einsteigen können, auf welche Art und Weise man hier beginnen kann, beziehungsweise was man überhaupt für das Spiel selbst benötigen würde. Klarerweise benötigen beide Systeme Würfel, das hatten wir vorhin schon gesagt, dann natürlich die Figuren und ein dementsprechendes Spielfeld, was natürlich in Spieleclubs nicht das Problem sein sollte, also in Bezug auf die Spielfläche. Und ansonsten, es eignet sich zu Beginn auch einfach mal der Küchentisch für den Anfang. Auch natürlich ein Maßband wird für beide Systeme benötigt. Also das sind so Grundanschaffungen, die man auf alle Fälle tätigen sollte. Zusammen natürlich mit dann vielleicht auch den ersten Farben bzw. auch Kleber und ein bisschen Werkzeug, um seine Figuren zusammenbauen und bemalen zu können. Und dann benötigen natürlich speziell die Spielsysteme selbst neben den Figuren natürlich auch noch ein Regelbuch. Das bringt mich jetzt wieder zu
speziell Warhammer 40k als erstes, weil ich es hier habe. Bei Warhammer 40.000 gibt es ein Regelbuch, eben das hier ist eine Special Edition gewesen, die in einer Starterbox quasi drinnen war zum Start des neuen Systems. Das reguläre Regelbuch schaut ein bisschen anders aus, ist ein recht dickes Buch, wie man sieht, und kostet, ich glaube, irgendetwas bei 65 Euro. Dafür bekommt ihr das komplette Regelbuch mit allen Regeln, mit viel Hintergrund. Also alles mal, um ins Spielsystem einzusteigen, aber natürlich hier in diesem Fall ohne irgendwelche Arten von Figuren. Jetzt möchte man natürlich im Regelfall anderweitig einsteigen, schon mit den ersten Figuren. Da bietet uns 40k 3 Möglichkeiten, beziehungsweise natürlich auch andere, aber es gibt eben 3 Starter-Sets, die jeweils Space Marines und Necrons als Armee enthalten. Die ersten beiden Sets gibt es für ungefähr 30 bzw. 70 Euro, so um den Dreh zu haben. Das kleinere Set enthält hier nur sehr wenig Material, sind auch nur ein paar Figuren pro Seite enthalten, also viel zu wenig für ein reguläres Spiel, für eine normale Spielgröße. Das ist wirklich nur, um mal reinzuschnuppern. Wie gesagt, und kostet so um die 30, 35 Euro. Bietet aber einen sehr guten Einstieg, denke ich mir, weil man hier für wenig Geld auch ins Spielsystem reinfinden kann, um mal seine ersten Schritte zu wagen. Das zweite Set ist ungefähr doppelt so teuer, kommt mit ein bisschen mehr Material daher. Ist vielleicht ganz interessant, um ein bisschen mehr Feeling fürs System zu bekommen, denke ich mir. Aber beide Systeme, soweit mir bekannt, enthalten keins davon das Regelbuch, das wir uns gerade angeschaut haben, sondern das müsste man sich dann getrennt nochmal extra zulegen. Also kommt man hier dann schon auf, wenn wir von den 65 Euro ausgehen, auf die ungefähr mal 100 Euro bis 130 Euro, um mal alles zu haben, um starten zu können mit ersten Figuren aus einem der beiden Sets plus dem Regelbuch. Könnte man sich natürlich auch zu zweit aufteilen, weil wie gesagt sowohl Space Marines als auch Necrons Figuren haben in beiden Armeen, also gedacht eigentlich in beiden Sets, also gedacht für 2 Spieler zum Anfangen. Und dann gibt es noch ein drittes Starter-Set, das ist das größte, für selbst alleine ungefähr um die 130 Euro. Das enthält wiederum mehr Figuren, für beide Armeen wieder Space Marines und Necrons enthalten, also man kann hier diese Sets auch durchaus benutzen, um aufeinander dann aufzubauen und immer wieder zu erweitern. Hier ist, glaube ich, auch, was ich weiß, ein Regelbuch, ein richtiges dabei. Sollte das nicht so sein und das jetzt hier irgendjemand wissen, schreibt es gerne in den Kommentaren, um es richtig zu stellen. Ich habe gerade nochmal nachgeschaut, es steht Regelbuch dabei, aber es war jetzt keine Abbildung eines Regelbuchs bei den ganzen Bildern. Bin ich mir also nicht ganz sicher, aber ich denke, Regelbuch ist dort bei diesem dritten Set dabei. Gleiches Problem, was wir hier aber ähnlich haben zu den 2 anderen Sets. Es sind viel zu wenig Figuren drinnen für eine komplette Armee. Selbst wenn man diese zusammenbaut, kommt man eigentlich nur auf eine kleine Streitmacht, mit der man vielleicht schon mal ein ganz gutes Feeling für das Spielsystem und für die Welt von Warhammer 40k bekommt, für das Universum. Aber da muss noch sehr viel erweitert werden, um hier eine komplette Armee spielfertig zu haben auf die reguläre Spielgröße von 2000 Punkten. Also das muss man da auf alle Fälle mal im Hinterkopf behalten. Da ist dann noch einiges zusätzlich auszugeben, zu investieren, um hier ein volles Spiel zu bekommen, eine volle Armee zu haben. Jetzt fehlt uns hier aber noch ein wichtiger Punkt, denn wir hatten jetzt über die 3 Starter-Sets jeweils die ersten Figuren und auch das Regelbuch haben wir mit allen Regeln für 40k, die wir benötigen. Und es sind auch in den Starter-Sets jeweils die Regeln dabei, die man benötigt, um die jeweiligen Figuren zu spielen. Jedoch kann man damit noch keine vollständige Armee aufbauen,
Denn bei 40k gibt es auch noch sogenannte Codex-Bücher, wie hier zum Beispiel Codex Blood Angels oder in dem Fall Codex Ergänzung, aber ist grundsätzlich das gleiche Konzept. Es gibt für jede Fraktion bei Warhammer 40k, für jede Armee, die ihr spielen könnt, einen Codex. Im Fall eben dieser Blood Angels würde man hier noch den Space Marine Codex als Beispiel benötigen, als Grundlage und dann diese Ergänzung, also sogar 2 Bücher. Bei den meisten Armeen reicht aber ein einziges Buch aus, der eben dementsprechend die Codex der Fraktion, und hier ist eben alles an Regeln enthalten, das aufbauend auf den Warhammer 40k Grundregeln dann alles enthält, was ihr benötigt, um die jeweilige Armee spielen zu können. Da sind Starter-Games enthalten, die Profile der ganzen Einheiten, die ihr spielen könnt, natürlich auch Fluff und alles, was man halt sich so vorstellen kann, und wird auf alle Fälle natürlich benötigt, weil sonst könnt ihr das Spiel eben nicht spielen, eure Armee, eure Fraktion nicht einsetzen. Also neben dem Regelbuch vom regeltechnischen Aspekt her sind dann auch diese Codex-Bücher notwendig. Natürlich reicht es hier dann grundsätzlich fürs normale Spielen auch aus, sich nur das Codex-Buch zu kaufen für seine Fraktion, die man selber eben spielt. Jetzt lasst uns von Warhammer 40k wieder den Sprung wagen zu Firefight und uns das Ganze von dieser Perspektive anschauen. Auch bei Firefight gibt es ein 2-Spieler-Starter-Set, nicht so wie bei 40k 3 verschiedene, sondern nur eines. Dieses liegt bei ungefähr 100 Euro, 110 Euro ist, glaube ich, der normale Verkaufspreis. Im Einzelhandel bekommt es dementsprechend ein bisschen günstiger, um die 100 Euro, 95 Euro vermutlich auch schon. Ist also ungefähr in der Preisklasse des größten Einsteiger-Sets von Warhammer 40k in der 9. Edition. Und es ist auch ähnlich aufgebaut. Ihr bekommt auch hier wieder 2 Fraktionen. Einmal eben die Enforcer. Das ist so ein bisschen vergleichbar mit Space Marines, kann man sagen. Also etwas genmanipulierte, hochgezüchtete Krieger sozusagen in Rüstungen. Und auf der zweiten Seite haben wir die Marauders. Das sind quasi Orks, also vergleichbar auch mit bisschen mit den Orks von Warhammer 40k, wenn man das eben kennt. So geht in diese Richtung. Natürlich generell ein anderes Spielsystem, also auch der Fluff dementsprechend ist ein anderer. Neben diesen Figuren bekommt man auch wieder das Regelbuch, also das ist hier das normale Standardregelbuch von Firefight. Das findet ihr ebenfalls in der 2-Spieler-Starterbox. Könnt ihr natürlich auch einzeln kaufen. Da kostet das Set mit dem Regelbuch, glaube ich, um die 40 Euro. Da ist aber noch etwas dabei. Oder eben für 110 Euro bzw. knapp unter 100 Euro bekommt ihr auch das 2-Spieler-Starter-Set bereits. Also ungefähr das Doppelte des Regelbuchs alleine. Da würde es sich meiner Meinung nach immer auszahlen, sich gleich die 2-Spieler-Starterbox zu holen. Weil sollte man die Armeen nicht benötigen, die dort zu finden sind, kann man die einfach wieder verkaufen. Und so eben ein ganz guter Gedanke, mit dem 2-Spieler-Starter-Set direkt loszulegen. Also ihr bekommt hier somit gleich wie bei 40k 2 Armeen enthalten in der Starterbox plus eben dem Regelbuch, das dort ebenfalls auch dabei ist mit den kompletten Regeln für Firefight, die ihr benötigt, um das Spiel zu spielen, mit ein bisschen Missionen, mit eben Fluff. Alles ist hier in diesem Buch enthalten. Da gibt es dann kein größeres, dickeres Regelbuch mehr, sondern ihr habt hier alles, was ihr braucht. Ungefähr, wie gesagt, zum gleichen Preis wie das größte Starter-Set bei 40k. Enthalten sind pro Seite ungefähr 800 Punkte, ein bisschen drüber, so um die 820, 825 Punkte, je nachdem mit welcher Ausrüstung ihr die Modelle dann baut. Und ein normales Standardspiel, was sich aktuell so ein bisschen herauskristallisiert, ist ungefähr bei 1500 Punkten. Viele spielen aktuell tatsächlich auch auf 1000 Punkte noch, weil das Spiel, wie gesagt, noch recht jung ist. Also müssen sehr viele Leute selbst noch reinkommen in das System. Und auch was ich so gesehen habe, international bei Turnieren wird sehr häufig tatsächlich auch 1000 Punkte gespielt. Also man hat hier
mit dem Starter-Set alleine schon eigentlich fast 2 Armeen, die zum jetzigen aktuellen Zeitpunkt schon fast normale 1000 Punkte Spielgröße haben. Und selbst wenn man dann auf 1500 Punkte aufbaut, ist das vergleichsweise weniger, als jetzt man Figuren benötigen würde, als man jetzt Figuren für 40k benötigen würde, um dort auf 2000 Punkte zu kommen. Wobei es natürlich auch durchaus sein kann, das wissen wir aktuell noch nicht, dass Firefight sich vielleicht auch auf 2000 Punkte Standardspielgröße dann einpendeln wird. Dementsprechend würde man auch dort dann ein bisschen mehr Geld investieren müssen, um dann die Armee auf diese Größe aufzubauen. Generell hier lässt sich vielleicht noch sagen, dass die Preise bei den Mantic-Produkten oder bei den Firefight-Produkten dann auch niedriger sind, als das bei 40k der Fall ist. Also auch hier werdet ihr insgesamt mit einem niedrigeren Gesamtpreis aussteigen, als das, was euch 40k kosten wird. Ob das so bleibt, wird sich erst zeigen müssen, denn auch natürlich Mantic muss Geld verdienen und ist auch hier natürlich dabei, dass sie auch ein paar Preise immer wieder anpassen, also wird sich schon auch zeigen. Aber im Großen und Ganzen ist es trotzdem noch um ein ganzes Stück günstiger. Aber machen wir hier mal weiter mit dem, was man braucht. Also wir hatten hier jetzt das 2-Spieler Starter-Set für rund 110 Euro, 2 Armeen mit 800 Punkten ungefähr, plus dem Regelbuch. Jetzt ist es aber auch so, dass ihr sowohl auch wie bei 40k auch bei Firefight noch die Profile braucht für eure Einheiten. Auch dafür gibt es wieder ein eigenes Buch. Das sind jetzt keine einzelnen Codex-Bücher, wie man sie bei 40k hat, wie ich vorhin sagte, für jede Fraktion, sondern Firefight hat hier ein eigenes Buch, die Force Lists. Das ist das aktuelle Buch, das ihr benötigt. Dort sind alle, ich glaube 7 Fraktionen, ja genau, 7 Fraktionen, die es aktuell bei Firefight gibt, beziehungsweise sind alle hier in diesem Buch drinnen, sämtliche Profile, dementsprechend natürlich auch der Inhalt des Buches etwas schmaler geraten, denn das Buch selbst ist nicht sonderlich dick. Man hat hier zu jeder Armee ein bisschen Fluff, ein paar Seiten, dann eine Doppelseite an bemalten Figuren und der Rest sind die Profile der einzelnen Einheiten. Aber dafür bekommt ihr hier für nur dieses eine Buch sämtliche Profilwerte der kompletten Armee im Spiel und müsst euch dann nichts mehr kaufen. Es kann nur sein, dass natürlich dann Mantic in Folge irgendwann eine neue Armee veröffentlicht und dann wird eben dieses Force Lists Buch neu herausgebracht in einer neuen Variante mit den neuen, vielleicht auch abgedateten Regeln der aktuellen Fraktionen. Dann muss man sich das eben kaufen, aber ansonsten ist man hier dann mit diesem Buch bereits fertig und hat eben alle Armeen beisammen mit nur einem einzigen Buch und muss sich nicht für jede Armee einen eigenen Kodex kaufen. Jetzt habe ich aber vorhin schon gesagt, dass dieses Buch hier, das Regelbuch, nicht alleine kommt, denn, und das finde ich persönlich sehr interessant, wenn ihr euch für 40 Euro, also wir hatten vorhin für 65 Euro das 40k Regelbuch, für 40k, also ist Fluff drinnen, da sind die Grundregeln drinnen, Bilder drinnen der Modelle, also alles Mögliche zu finden. Ein sehr dickes Buch, wie wir auch gesehen haben. Aber ihr müsst euch da extra noch den Codex dazu kaufen, für jede Fraktion, die ihr spielen wollt, um überhaupt spielbar zu sein. Bei Firefight ist es so, für diese 40 Euro bekommt ihr ein ganzes Bundle. Und dieses Bundle enthält einmal das Regelbuch mit dem Fluff, den kompletten Regeln für Firefight. Und dort ist auch bereits das Forces Buch dabei. Also ihr bekommt beide Bücher, die es aktuell gibt für Firefight, um das Spiel spielen zu können und die ihr auch benötigt, in einem Bundle für 40 Euro. Und dort sind auch noch eine ganze Reihe von Tokens dabei, um verschiedene Zustände anzuzeigen, eben auch welche Einheiten bereits aktiviert sind, da wir hier ja bei Firefight abwechselnd aktivieren.
Das ist hier alles enthalten für diesen Betrag, für diesen Preis von ungefähr 40 Euro. Also auch hier seid ihr dann schon im Vergleich zu 40k vollkommen fertig und müsst euch nur ein neues Force Lists Buch kaufen, falls das irgendwann mal aktualisiert wird. Darüber wissen wir aber aktuell noch nichts, also sieht es mal noch gut aus, dass man mit dem hier auskommt. Und jetzt ist es aber auch so, wenn ihr euch die 2-Spieler Starterbox kauft für diese eben 100, 110 Euro, habt ihr dieses Bundle auch schon dabei, also dieses Einzelbundle mit den beiden Büchern plus den Tokens ist auch vollständig im 2-Spieler Starter-Set enthalten. Das ist auch der Grund, wieso ich vorhin gemeint habe, dass dieses Set meiner Meinung nach besser für den Einstieg auch ist als das Regelbuch-Bundle alleine, weil ihr hier dann eben anstelle für 40 Euro nur die beiden Bücher unter Anführungszeichen plus die Tokens, was noch immer ein sehr guter Preis ist, gleich auch 2 800-Punkte-Armeen noch bekommt und das Ganze für eben diese ungefähr 100 Euro. Und wenn man es eben nicht braucht, kann man ja die Figuren verkaufen. Also meiner Einschätzung nach würde ich sagen, das Beste, um ins Spiel überhaupt einzusteigen. Sollte man jetzt bei keinem der beiden Spielsysteme mit einem der genannten Starter-Sets anfangen wollen, vielleicht hat man ja auch bereits in einer aktiven Spielgruppe die Regelbücher und Kodexbücher zur Verfügung oder zumindest das Regelbuch, sodass man das nicht mehr braucht und dementsprechend ja auch eine andere Armee vielleicht spielen möchte, die eben nicht aus dem Starter-Set ist, dann habt ihr hier natürlich auch verschiedenste Möglichkeiten. Die sind auch recht ähnlich bei beiden Systemen. Sowohl 40k als auch Firefight bieten euch dafür eigene Armee-Starter-Sets an. Da sind eine gewisse Anzahl von Figuren dabei. Das unterscheidet sich natürlich von Armee zu Armee. Und dort sind auch generell nur Figuren enthalten, also kein Regelbuch, kein Kodexbuch, aber eben eine sehr gute Möglichkeit und auch eigentlich günstige Gelegenheit, um in eine neue Armee oder generell ins Spiel einzusteigen, wenn eben Regeln bereits vorhanden sind. Aber auch hier in eine ähnliche Richtung mit dem, was ihr bekommt in diesen Starter-Sets. Bei 40k müsst ihr hier noch einiges dazu kaufen, um auf die reguläre Spielgröße zu kommen. Da kann es auch durchaus mal Sinn machen, sich 2- oder 3-mal so ein Starter-Set zu kaufen, je nachdem welche Einheiten dort zu finden sind, um möglichst schnell die Armee aufzubauen. Und ansonsten hat man halt mal einen Einstieg in die jeweilige Armee. Bei Firefight gibt es das gleiche. Jede Armee hat eine Armeebox, die man sich kaufen kann. Diese Armeeboxen kommen mit mehreren Einheiten daher. Ich glaube sogar so ziemlich die meisten enthalten dort tatsächlich dann auch einen Flieger. Ich glaube nur die Forge Fathers haben definitiv keinen, weil die gar keine Flieger haben. Dafür ist dort ein Panzer dabei. Wie viele Punkte das dann ungefähr sind, kann ich nicht sagen, aber es dürfte von den Figuren her mehr enthalten sein, wesentlich als bei den 40k Starterboxen zu einem ähnlichen Preis. Auch hier im Vergleich ist zu sagen, dass Mantic gegenüber Games Workshop wieder günstiger aufgestellt ist, denn es gibt bei 40k eine Reihe von kleineren Armeeboxen, die kosten so um die 100, 105 Euro, was ich weiß, 110 Euro, wo wie gesagt sind dort nur Figuren dabei, ohne Regeln und auch nur eine kleine Anzahl auch von Figuren, sodass man einmal in eine Armee reinschnuppern kann sozusagen, vielleicht aber wie vorhin schon gesagt, mehrere dieser Boxen benötigt. Oder es gibt dann eben auch für manche der Armeen größere Boxen, die kosten so um die 150 Euro. Dort sind auch ein paar mehr Modelle wesentlich dann auch dabei. Aber was ich so auch beim Überfliegen gesehen habe, entspricht auch das nur ein paar hundert Punkten. Also vielleicht kommt man auf 1000, auch auf 1100, 200 Punkte, je nach Armee vielleicht hin mit dem, was dort enthalten ist.
aber natürlich auch recht weit weg noch von einer kompletten 2000 Punkte Armee. Und bei Firefight habt ihr diese Armeeboxen ebenso, ungefähr das, was ihr bei 150 Euro bei den Games Workshop Boxen bekommt, vielleicht sogar figurentechnisch ein wenig mehr sogar noch, bekommt ihr bei Firefight in den Armeeboxen für um die 80, 90 Euro. Ich glaube 90 Euro ist der reguläre Verkaufspreis und um 75, 80 Euro bekommt ihr diese Armeeboxen bereits. Also da könnt ihr euch quasi so eine Armeebox zweimal kaufen zum gleichen Preis als wie eine Box der großen bei Games Workshop und habt definitiv dann genug Modelle, um eine komplette 1500 Punkte Armee aufzustellen. Ob jetzt natürlich alles enthalten ist, dass das wirklich auch regeltechnisch konform ist, kann ich nicht sagen, aber so mal ungefähr zum Vergleich, was ihr hier bekommt. Dazu ist natürlich jetzt auch zu sagen, ja, ich habe jetzt hier ein bisschen das Thema immer wieder gehabt, ja, Games Workshop ist teurer als jetzt da Mantic, ist natürlich richtig, heißt jetzt aber auch, und das muss man auch ganz klar sagen, die Qualität ist halt noch eine andere. Soweit ich es sagen kann, Games Workshop hat definitiv die schöneren Figuren insgesamt. Es gibt Figuren, Ranges und generell Einzelfiguren auch bei Mantic über alle Spielsysteme, die mir sehr gut gefallen, aber auch qualitativ insgesamt muss man auch durchaus zugeben, ist Games Workshop da natürlich ein ganzes Stück voraus, schlägt sich natürlich auch durchaus im Preis nieder, also auch wenn Games Workshop dementsprechend teurer ist, ist das jetzt nicht unbedingt negativ zu betrachten, auch wenn ich hier ein bisschen beides immer gegenübergestellt habe und erwähnt habe. Denn man muss ja auch bedenken, wenn man zum Beispiel 40k startet, man fängt mit einer Armee an und spielt vielleicht über einen längeren Zeitraum nur diese eine Armee und investiert nicht ständig mehr Geld. Vor allem dann nicht, wenn man keine Turniere spielt. Also da muss man das auch ein bisschen relativiert sehen. Insgesamt die Einzelfiguren bzw. die Figurenboxen oder auch die Kodexbücher und Regelbücher sind vielleicht teurer bei 40k, aber auch die Figurenqualität insgesamt ist zumindest zum aktuellen Zeitpunkt wesentlich besser als bei vielen anderen Herstellern das der Fall ist. Und dazu gehört zum aktuellen Zeitpunkt auch Mantic, das muss man einfach so sagen. Ich wollte hier einfach nur einen generell allgemeinen Überblick über beide Spielsysteme ein bisschen geben, auch in Verbindung mit, was benötige ich, wenn ich in die Spielsysteme einsteigen möchte, welche Möglichkeiten habe ich eben einzusteigen und damit verbunden auch ein bisschen eben die Kosten und um damit euch möglichst umfangreiche Informationen zu geben, was die Spielsysteme betrifft und natürlich vielleicht auch den einen oder anderen dazu zu bringen, ein bisschen out of the box zu schauen und vielleicht als 40k-Spieler auch zu sagen, ja hoppla, Mantic Firefighter sieht ja gar nicht so schlecht aus, auch dieses alternative Aktivieren vielleicht, das man schon kennt von möglicherweise eben Star Wars Legion, das gefällt einem ohnehin schon, das funktioniert hier eigentlich recht ähnlich und auch das Command-Point-System, das man von 40k her kennt, gefällt einem eigentlich auch und sowas ähnliches gibt es auch bei Firefight. Also werfe ich dort einfach mal als 40k-Spieler einen Blick auf dieses System. Und da spricht ja auch nichts dagegen, sich nur das Regelbuch und Armeelisten-Bundle zu holen, weil man ja ohnehin mit den 40k-Figuren ganz gut auch proxen kann in diesem Fall. Denn auch wenn die Armeen ein bisschen anders sind, ist es doch so, dass man Gemeinsamkeiten findet. Man kann bei den Marauders eben durchaus die Orks von 40k hernehmen, für die Enforcers auch Space Marines oder eben Custodes. Auch die Plague-Modelle oder die Plague-Armee, dort eignen sich durchaus Tyranniden oder auch kombiniert mit Genestealern. Also da hat man auch Möglichkeiten, andere Figuren zu verwenden und muss nicht gleich eine neue Armee-Range aufbauen.
Und ansonsten für jemanden, der neu einsteigt ins Hobby selbst, ist hier vielleicht auch eine Überlegung dabei gewesen zu sagen, Mantic ist anscheinend günstiger von den Anschaffungskosten her und ich habe jetzt auch keinen Spielerclub bei mir in der Nähe, der 40k spielt, also kann ich da durchaus auch mit Firefight einsteigen, beziehungsweise mit den ein oder zwei Freunden, mit denen ich das Spiel starten möchte. Man geht eben nicht in die 40k-Richtung, sondern in Richtung Firefight. Was mich persönlich auch freuen würde, da wir so dann auch ein bisschen die Spieleranzahl, was das Spielsystem betrifft, erweitern können, weil es ein sehr schönes Spielsystem ist, aber halt auch ein noch immer recht neues. Was sich natürlich dementsprechend auch in der kleineren Spieleranzahl nach wie vor natürlich noch zeigt. Ich habe zu beiden Systemen auch bereits Vorstellungsvideos gemacht, die werde ich euch hier auch verlinken, falls ihr euch zu einem der beiden Spielsysteme genauer informieren wollt.